Hallo Leute, ja gestern Abend um 22 Uhr kam das neue Lied von Sabaton raus, das neue Video, Great War, das den gleichen Titel trägt wie das kommende Album, The Great War, was am 19.7. jetzt rauskommt, da freue ich mich schon richtig drauf. Ja, und zum Video, es gibt Einblicke in den Backstage-Bereich der derzeitigen Tour der Band und auch die großartige Bühnenshow wird das so ein bisschen gezeigt. Ja, und Sabaton kommen ja auch dieses Jahr jetzt nach Wacken, wo sie ihre Jubiläumsshow haben werden, wo sie auf zwei Bühnen gleichzeitig spielen. Da freue ich mich persönlich schon richtig drauf, weil, ja, ich hatte das Glück und war nach Wacken. Ja, und zurück zum Lied. Also ich finde, es hat echt Potenzial zum Ohrwurm zu werden. Es macht einfach Appetit auf mehr auch. Ja, und nun möchte ich von euch wissen, wie findet ihr das neue Lied, das neue Video? Schreibt es mir doch in die Kommentare. Lasst mir auch bitte einen Daumen da, ich würde mich sehr darüber freuen. Oder ihr lasst es ihm bleiben. Und jetzt habe ich noch eine spezielle Frage. Wer von euch fährt denn dieses Jahr auch aufs Wacken-Festival? Und schaut sich natürlich Sabaton dann auch an. Also für mich ist das ein Must-See auf Wacken. Und ja, vielleicht sehe ich dann den einen oder anderen auch. Und vielleicht geht es sich dann noch ein Bierchen zusammen aus. Ich meine, hallo, wir sind auf Wacken. Da muss sich das ausgehen. Gut, das war es dann wieder mal von mir. Servus und Papa!